So, schön. Also heute sind wir zusammen, um eine neue kooperative Lernform zu entdecken. Das ist das Gruppenpuzzle. Wir beschäftigen uns heute mit dem Tagesablauf eines Digital Native namens Tim. Das ist ein Jugendlicher, der ist 20 Jahre alt. Und es ist ein Digital Native. Weiß jemand in der Klasse, was das ist, ein Digital Native? Marie? Das heißt, er ist mit der Technologie geboren? Ja, er ist mit der Technologie geboren. Also heute werden wir einen Text zusammen bearbeiten. Das ist der Tagesablauf von Tim. Und dieser Tagesablauf wurde in 4 wichtige Momente aufgeteilt. A, B, C und D. Problem ist, dass die wichtigen Wörter fehlen, dass die Titel fehlen und dass die Chronologie eigentlich falsch ist. Ja? Das ist natürlich eine Menge Arbeit. Das werdet ihr nicht alleine machen, sondern im Team. Deswegen also experimentieren wir heute das Gruppenpuzzle. Wir werden also in 2 Phasen arbeiten. Die erste Phase sieht so aus. Ich möchte gern, dass ihr 4er-Gruppen bildet. Jede Gruppe übernimmt einen Auszug aus Tim Tagesablauf und sucht die fehlenden Wörter. Ist es klar? Ja? Schön, wir fangen jetzt mit der ersten Phase an. Das heißt, ihr habt 5 Minuten, um alleine also die fehlenden Wörter zu suchen. 5 Minuten lang, ja? So. Seid ihr alle fertig? Ja, die Zeit ist um. Jetzt habt ihr also 10 Minuten, um eure Ergebnisse zu vergleichen und um euch auf die besten Wörter zu einigen. Was haben Sie gefunden? Was alles? Facebook. Nachricht. Facebook ist gut. Nathan ist da, falls ihr Fragen habt, kann Nathan bestimmte Wörter übersetzen. Wenn ihr Nathan braucht, dann meldet euch einfach und er wird euch zur Hilfe kommen. Nathan, kannst du in den Wörterbuch suchen, was Bushaltestelle ist? Bitte? Ja, c'est un arrêt de bus. Tim schaltet seinen Smartphone-Wecker aus und sieht gleich nach, ob er neue SMS oder Mail bekommen hat. Beim Frühstück liest er auf seinem Handy die neuesten Nachrichten. Tim nimmt heute den Bus. An der menschenleeren Bushaltestelle auf dem Handy erscheint nach 5 Minuten auf dem Internet. Wie genervt er ist, aus Langeweile hört er über Spotify Musik. Text C. Los geht's zur Schule. Ja. Ich habe keine Idee für den Text. Ein Titel mit Arbeit zum Beispiel. Ein Leben. Nein. Ein Job. Okay. Also, wir machen das Chronologie und ich glaube für die erste es ist Tims Morgen oder das hübsche Mädchen.
Was denken Sie? Zum Morgen. Also die zweite ist das hübsche Mädchen? Ja. Und was denken Sie für das dritte? Das des Tages. Nein. Ein neuer Job. Ein neuer Job. Ja. Besser. Und die letzte ist das Ende des Tages. Ja. Gut, wir kommen jetzt zur dritten Phase, das ist die Präsentationsphase. Ein Schüler pro Gruppe wird die Ergebnisse der Gruppe präsentieren. Das heißt also die Chronologie geben und die geeigneten Titel. Ist das klar? Und als Abschluss hören wir uns dann den Originaltext an, um zu sehen, also was Team eigentlich den ganzen Tag macht. Unsere Chronologie ist CTAB. Das Stell für Texte C ist die Morgensnachrichten. Dann neuer Job für neues Leben. Danach die braunige Augenmädchen. Endlich eine unerwartete Nachricht. Bien, on vient de voir ensemble une forme coopérative de travail qui s'appelle le Gruppenpuzzle. Alors je vais vous récapituler encore une fois quelles sont les grandes lignes et les principes de cette méthode. Donc, des élèves se réunissent dans une première phase en groupe d'experts et discutent de divers aspects d'une même thématique avant de se retrouver dans une deuxième phase dans des groupes mixtes composés de telle manière à ce que chaque élève expert soit amené à expliquer dans ce groupe l'aspect de la thématique qu'il a traité. Cette méthode a plusieurs avantages. Le premier est qu'elle développe considérablement les compétences organisationnelles des élèves. Elle leur permet notamment de se répartir la charge de travail, d'apprendre à gérer le temps, d'apprendre à prendre des notes et à formuler des synthèses. Elle permet également aux élèves de développer leurs compétences interpersonnelles, c'est-à-dire leur savoir-être en communauté. En groupe, il faut apprendre à écouter l'autre, à respecter la parole d'autrui. Il faut aussi faire preuve de solidarité, avoir confiance en soi et puis avoir un certain esprit d'initiative. Une troisième compétence qui est particulièrement bien mise en valeur dans cette méthode, c'est la compétence de communication, car les élèves sont sollicités durant les différentes phases dans leurs compétences de réception et de production. La présence du professeur censeur ne se fait plus ressentir, ce qui fait que l'on sent que ça désinhibe la prise de parole. Et dans un dernier temps, ce sont également de nouvelles activités langagières de médiation et d'interaction qui sont présentées aux élèves, notamment lorsqu'ils sont amenés à rapporter le fruit de leur travail dans un autre groupe, ou lorsqu'ils doivent discuter et débattre des meilleurs arguments ou idées à retenir.